السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जब हम Wenn wir uns die Ereignisse, die mit den Gefährten des Verheißten Messias al-Islam passierten, durchlesen, diese mitbekommen, dann wächst unsere Sehnsucht danach, wie sehr sie Opfer bereitstellten, wie sehr sie bemüht waren, für den verheißenen Messias al-Islam und seine Jamaat zu opfern und hinzugeben und zu widmen, und wie ihre Liebe zum verheißenen Messias al-Islam gemäß ihrem Niveau der Aufrichtigkeit und der Fähigkeit war. Und wir sehen all dies in ihrem Vorbild. Das waren also jene Acharin, also jene letzten Menschen, die sich mit den ersten anschlossen, indem sie die Pflichten erfüllten, die damit zusammenhingen. Jeder hatte seine eigene Art und Weise, dies zu bewerkstelligen, und jene Menschen, die dies sahen und die ihnen nahe waren, haben auch die Art und Weise der Gefährten, auf ihre Art und Weise haben sie davon profitiert und Lehren gezogen und einige Ergebnisse auch davon geschlossen. Hazrat Muslim Maud war natürlich auch selbst ein Gefährte, und er war von fast allen Gefährten oder von denen er berichtet, hat er auch persönlich gekannt und war in persönlicher Bindung mit ihnen. Wenn er, also Muslim Maud über Gefährten und Sahaba spricht und dann daraus Dinge schließt und Ermahnungen für uns daraus schließt, dann hat dies eine große Auswirkung auf unsere Herzen. Manchmal passiert es, dass wir nur einen Aspekt aus den Ereignissen ziehen, aber wenn wir weiter nachdenken, sehen wir, dass es viele Aspekte dieses Ereignisses gibt, und es gibt sehr viele verschiedene Aspekte. Zum Beispiel gibt es das Ereignis von Maulvi Burhanuddin Sahib Jelmi. Hazrat Muslim Maud hat dies auf seine Art und Weise erläutert, wie er das Bayat ableistete. Maulvi Burhanuddin Sahib, als er zum ersten Mal mit dem Vers Messias al-Islam traf, Muslim sagt, dass das auch ein schönes und witziges Ereignis war. Und er sagt, dass er nach Qadian kam,
aber den verheißenen Messias nicht traf, weil er in Gurdaspur war. Deswegen reiste er nach Gurdaspur, und das Haus, in welchem sich der verheißene Messias befand, auf der einen Seite befand sich ein Garten. Hamid Ali Marhum stand an der Tür, und er sagte zu mir, sagt Maulvi Burhanuddin Sahib, er gab ihm nicht die Erlaubnis hineinzugehen, aber Maulvi Sahib sagt, ich versteckte mich und ging zur Tür und öffnete langsam die Tür, und ich sah, dass der verheißene Messias der Islam am Laufen war und große Schritte machte. Und wir haben auch oft genug gehört, wie der verheißene Messias der Islam immer lief. Also Maulvi Sahib sagt, ich ging schnell nach hinten, und ich wusste, dass dieser Mensch ein wahrhaftiger Mensch ist, der diese schnellen, behenden Schritte macht. Er hat ein großes Ziel, weswegen er so schnell läuft. Also Muslim Maud sagt, dass Maulvi Sahib, war ein Wahhabi, und seine Gedanken sind sehr seltsam, wenn er das sagt, denn normalerweise sind diese Menschen sehr trocken, sagt das Muslim Maud. Die Wahhabiten sind normalerweise auch Extremisten, viele von ihnen. Schauen Sie, wie Allah Hazrat Maulvi Sahib recht leitete und ihm die Wahrhaftigkeit zeigte. Er brauchte weder einen Beweis aus dem Koran, noch einen Beweis oder Argument aus dem Hadith und dachte nicht daran, noch irgendeinen anderen Beweis. Die Wahhabiten sind extrem in ihrem Gedanken, dass nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam überhaupt keine Tür der Offenbarung mehr offen ist. Und sie denken auch, dass, Gott bewahre, ein Prophet oder ein Wali doch nicht besser ist als wir. Dass Propheten doch auch Menschen sind wie wir und Walis. Und diese falsche, ich möchte auch dazu etwas widerlegen und diese falsche Gedanken auch widerlegen. Der verheißene Messias, vielleicht wissen alle nicht Bescheid, der verheißene Messias hat gesagt, dass das Wesen der Propheten wie der Regen ist. Sie sind ein leuchtendes Wesen. Sie sind die Vereinigung von Guten und Tugenden und Eigenschaften, und Propheten haben Segnungen in sich. Man kann nicht, also die Wahhabiten sagen, dass sie genauso wie wir seien, das stimmt nicht. Der verheißene Messias sagt, zu denken, dass sie genauso sind wie wir, ist Sulm, das ist großes Unrecht. Der Glaube an Propheten und Awliya ist wichtig, und der Glaube und die Kraft des Glaubens wächst durch die Bindung zu Propheten und Awliya. Also Maulvi Burhanuddin Sahib hat eine reine Natur, und er erkannte anhand der Schritte des verheißenen Messias dann bereits die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias. Es gab eine besondere Liebe, einen liebevollen Blick, den Allah auf ihn setzte, denn es gibt natürlich auch Menschen, die viele Beweise und Argumente und Zeichen hören und sehen, aber trotzdem nicht glauben. Man kann auch nicht sagen, dass alle Wahhabiten Extremisten seien oder hartherzig seien. Das ist nicht richtig. Es gibt viele in Afrika, die an den verheißenen Messias des Islam glaubten, die an seine Wahrhaftigkeit glaubten und das Bett ableisteten. Sie wissen, dass Offenbarung und Wahi jederzeit notwendig ist von Gott. Und sie wissen, dass Propheten und Awliya Gottesmenschen wie ein Regen sind, durch den die Erde wieder grün und belebt wird. Um spirituell Belebung und immer grüne Gärten zu finden, brauchen wir also Offenbarung und Ilham von Gott. Dann berichtet er weiter über ein Ereignis von Sayyid Abdurrahman Sahib Madrasi, über seine Opferbereitschaft und Aufrichtigkeit.
Sayyid Abdurrahman Sahib war aus Madras und nahm die Ahmadiyya zur Zeit des Weißen Messias des Islam an. Er war sehr aufrichtig und machte Tabligh. Ein Ereignis wird berichtet über, und der verheißene Messias des Islam erzählte dieses Ereignis selbst. Also Muslim Maud sagt, auch wenn ich über dieses Ereignis nachdenke, bete ich sehr stark für ihn. Er war ein sehr reicher Mensch früher und er gab viel für den Glauben. 300, 400, 500 Rupien gab er als Chanda monatlich. Doch es war Gottes Bestimmung, dass er einige Fehler machte in seinem Handel, einige falschen Entscheidungen in dem Handel traf und deswegen sein Handel völlig zerstört wurde. Der verheißene Messias al-Islam hatte über ihn die Offenbarung bekommen, Qadir hai wo bargah jo toota kaam bana banaya tod de koi uska bhed na paave. Das heißt, er ist es, der Dinge, die gut sind, kaputt macht und er kann auch wieder kaputte Dinge gut machen. Er ist jemand, der nicht funktionierende Dinge gut macht und gute Dinge kaputt machen kann. Und man dachte, dass der Handel erst gut war und dann dieser gute Handel wieder zerstört wurde. Darüber dachte niemand nach. Aber auch das war Teil der Offenbarung, dass er dort Fortschritte machen wird, aber danach auch sein Handel kaputt gehen wird. Nachdem der Handel zerstört war von Sayyid Sahib, 2-3 Jahre später ging es ihm wieder gut. Aber dann war wieder die Zeit da, als der Handel kaputt war und es kam eine Zeit, dass er nicht einmal etwas zu essen und trinken hatte. Einmal erwähnte der verheißene Messias des Islam ihn liebevoll und sagte, Sayyid Abdurrahman Haji Allah Rakha Sahib hatte eine große Opferbereitschaft und Aufrichtigkeit. Er hatte 500 Rupien geschickt, damals, als der verheißene Messias des Islam dies sagte. Und ein Freund gab ihm 2.000, 3.000 Rupien, weil er in Schwierigkeiten war, damit er einen Handel beginnt oder damit er ein Geschäft mit Geschirr beginnt. Und davon gab er 500 Rupien an den verheißenen Messias des Islam und schrieb, ich konnte seit langer Zeit keine Chanda schicken und mein Ehrgefühl hat es nicht mir erlaubt, dass Allah mir jetzt Geld geschickt hat und ich für den Glauben nichts gebe. Deswegen für den Dienst an den Glauben war seine Aufrichtigkeit und Opferbereitschaft sehr hoch. Darüber hinaus sagt Muslim Maud weiter über seinen Schmerz für die Opferbereitschaft und finanzielle Opferbereitschaft und wie unruhig er war, wenn er dies nicht machen konnte, wie sein Zustand war, als er dies nicht machen konnte und dass er dies auch bekannt gab und wie er dies bekannt gab. Also Muslim Maud sagt darüber, als es ihm finanziell nicht gut ging, gab es einige Freunde, die ihm halfen. Manchmal hatte er auch kein Geld zum Essen. Und einmal kam von einem Nicht-Ahmadi ein Brief und dort stand, Sayyid Abdurrahman Sahib ist mein Freund und ich finde, er ist ein aufrichtiger Besurg und ich bin mit ihm verbunden. Und dieser Nicht-Ahmadi schrieb, einmal sah ich ihn sehr einsam und ich fragte nach dem Grund und verzweifelt war er. Und er sagte, als ich viel Geld hatte, konnte ich an den verheißenen Messias al-Islam für den Glauben etwas schicken. Aber jetzt kann ich das nicht mehr tun. Und dieser Nicht-Ahmadi sagt, das hat eine so große Auswirkung auf mich und ich habe beschlossen, dass ich Ihnen 200, 300 Rupien monatlich schicken werde. Und dieser Nicht-Ahmadi schickte dieses Geld. Also Muslim Maud sagt, einmal
kam ihm etwas Geld von Seth Sahib, eine Überweisung von 300 bis 400 Rupien. Der verheißene Messias sah dies und sagte, das ist eine Überweisung von Seth Sahib, aber ihm geht es finanziell nicht gut. Wie hat er dies geschickt? Danach kam ein Brief, in welchem geschrieben war, ich hatte einige Schulden gehabt und um diese Schulden zu begleichen, habe ich einige Rupien von einem Freund genommen und dann dachte ich, dass ich auch Ihnen etwas zuschicken sollte und ich habe davon einige Schulden beglichen und einiges möchte ich für Sie spenden. Das war seine Aufrichtigkeit und seine Opferbereitschaft. Hazrat Muslim Anhu berichtet über die Zeit des Weißen Messias an einer Stelle und erzählt, wie nach dem Anspruch, dass er der verheißene Messias sei und so auch ein Gesandter und Prophet ist und dass er dies als Gefolgsmann von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam diesen Rang erlangt hat. Trotzdem waren die meisten Muslime gegen ihn und bis heute sehen wir dies. Also Muslim Maud sagt, alle Religionen forderte er heraus und deswegen waren auch die Christen und die Hindus, stellten sich gegen ihn und der verheißene Messias al-Islam und sie bemühten sich um die Entwürdigung und Demütigung des verheißenen Messias al-Islam. Sie stellten falsche Prozesse gegen ihn auf und 3 Monate lang hat er außer an den Feiertagen stundenlang täglich im Gericht verbracht. Einmal sagte gab der Anwalt ihm nicht einmal oder der Richter ihm nicht einmal Wasser, obwohl es sehr heiß war. Und also Muslim sagt, das war eine große Prüfung für die damaligen aufrichtigen Menschen. Auf der einen Seite hörten sie das Versprechen Gottes, dass Könige Segnungen von deinen Gewändern holen werden und dass die Gegner von dir wie demütige Völker übrig bleiben werden. Aber auf der anderen Seite sahen sie, dass einer, der 400-500 Rupien verdient, ein Magistrat, ihn, den verheißenen Messias des Islam, so demütigt oder von sich aus demütigt, dass er ihm nicht einmal die Möglichkeit gibt, Wasser zu trinken und er steht und bis ihm schwindlig wird und er erschöpft wird. Leute mit geringem Glauben würden sich vielleicht wundern, ist das diejenige Person, über die Gott so viel versprochen hat? Auch das war eine Zeit der Prüfung. Für viele war es eine Prüfung, dass als ob er nichts tun könne, oder viele glaubten, dass man doch solche Gegner vernichten muss. Und also Muslim sagt, ich kann mich an diesen Anblick erinnern, als über einen Fall entschieden werden sollte und ein Freund in unserer Jamaat, den man Professor nannte, er war früher kein Ahmadi und pflegte Karten zu spielen auf hohem Niveau und spielte auch Glücksspiele, war ein sehr cleverer Mensch und er verdiente mit diesem Glücksspiel 400-500 Rupien monatlich. Aber als er ein Ahmadi wurde, legte er diese Arbeit nieder. Das ist auch eine Ermahnung für die Ahmadis. Glücksspiele, wenn sie früher Glücksspiele gespielt haben, dann hat er, nachdem er Ahmadi wurde, davon abgelassen und machte ein gutes Geschäft. Er liebte den verheißenen Messias al-Islam und er nahm es in Kauf, dass er arm war und wurde, aber aufrichtig blieb. Also Muslim sagt, ich möchte ein Beispiel seiner Aufrichtigkeit nennen. In Lahore öffnete er ein Geschäft und die Menschen, die den verheißenen Messias des Islam falsch darlegten oder beleidigten, er war sehr emotional und
stritt sich mit ihnen. Khaja Kamaluddin Sahib beschwerte sich beim verheißenen Messias al-Islam einmal darüber und der verheißene Messias al-Islam sagte zu ihm mit Liebe: Professor Sahib, wir sollten sanftmütig bleiben, das ist die Lehre Gottes für uns. Wir sollten immer mit Sanftmut vorgehen. Der verheißene Messias al-Islam brachte ihm dies bei und ermahnte ihn. Und der Professor Sahib wurde rot. Er hatte Respekt und sagte nichts, aber am Ende sagte er: Ich kann das nicht tun. Ich kann dieser Ermahnung nicht folgen. Dann sagte er: Ihr Bir, also der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn gegen ihn etwas gesagt, wenn gegen ihren Bir, also den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, etwas gesagt wird, dann werden sie so emotional und schreiben Bücher, aber wenn unser Bir, also sie, beleidigt werden, dann sollen wir nichts machen. Also Muslim sagt, sicherlich war das etwas respektlos, was er sagte, aber auf der anderen Seite war es voller Liebe. Und man sieht, wie sehr er den verheißenen Messias liebte. Als die Zeit der Entscheidung des Richters da war, dachten die Leute, dass er eine Strafe aussprechen wird und dass er vielleicht sogar eine Freiheitssprache aussprechen wird. Auf der anderen Seite konnten die Ahmadis nicht eine Minute daran denken, dass der verheißene Messias verhaftet werden würde. Auch das Gericht hatte dort für Schutz und Polizei gesorgt. Als der verheißene Messias hineinging in das Gericht, wurde der Professor Sahib draußen aufgehalten, denn er war sehr emotional und hätte dort viel machen können. Und Professor Sahib hatte einen Stein unter dem Baum versteckt. Und also Muslim sagt, dass genauso wie ein Verrückter einen Schrei ausruft und ging er zum Baum und nahm diesen Stein und lief zum Gericht. Und wenn die Freunde der Jamaat ihn nicht aufhielten, hätte er diesen Stein auf den Richter geworfen. Und er dachte, dass der Magistrat oder der Richter sicherlich eine Strafe aussprechen wird und deswegen wollte er ihn mit dem Stein bewerfen. In diesem Zustand gibt es solche Reaktionen von einigen Menschen die Leute mit schwachen Glauben laufen weg vom Glauben und glauben nicht mehr und die Aufrichtigen werden in ihrem Glauben gestärkt. Aber auch solche, die sehr emotional sind, genauso wie dieser Professor Sahib, der ein bisschen emotional war und der auch wütend war und zornig war. Er selbst wollte sich rächen, aber der verheißene Messias al-Islam und seine Lehre und seine Erziehung, die er uns gab, die für uns wichtig und notwendig ist und die für uns ein Vorbild ist und die wir immer beachten müssen und befolgen müssen, lautet, dass wir mit Geduld und Sanftmut vorgehen müssen. Auch heute passieren solche Dinge. Am letzten Endes wird das passieren, was Allah gesagt hat. Und durch Geduld und Gebet werden wir diese Zeiten auch sehen, inshallah. Es gibt Leute, die über einige Tage glauben, dass ein Tag Glück bringt und der andere Pech bringt und einige Dinge an einem Tag gemacht werden sollen und andere nicht. Und auch viele Menschen stellen mir diese Fragen. Der verheißene Messias al-Islam, es wird auch manchmal ein Zitat des verheißenen Messias al-Islams oder von Hazrat Ahmad etwas vorgelegt. Hazrat Ahmad hat gesagt, also Muslim hat geschrieben, dass sie mich aufhielt, am Mittwoch zu reisen. Deswegen hat also Muslim das geschrieben, das war nur ein Traum, aber sonst gibt es keine Bedeutung davon, das war nur für ihn und als Traum seiner Mutter. Auch über den verheißenen Messias hat er dies erläutert. Also Muslim sagt, jemand sagte zu mir, dass jemand zu mir sagte, dass ich über den verheißenen Messias gesagt hätte, dass ein Tag Unglück bringen würde. Und dieser Mensch, der das gesagt hat, sagte zu Muslim, dass sie doch
in einer Veranstaltung gesagt haben, dass der Dienstag gemäß dem verheißenen Messias des Islam, gemäß seiner Offenbarung, nicht Glück bringen würde oder er diesen Tag nicht mochte. Also Muslim sagt, ich antwortete, ich hatte nur eine Überlieferung erklärt. Ich hatte nicht gesagt, dass der Dienstag Unglück bringt. Da der verheißene Messias des Islam, da es eine Überlieferung gibt, die dem verheißenen Messias zugeschrieben wird, hatte ich erläutert, dass wenn man diese Überlieferung als richtig annehmen würde, dann hatte er vielleicht den Dienstag deswegen nicht gemocht, weil sein Tod an einem Dienstag geschehen würde. Aber Leute haben etwas, was nur mit seinem Wesen verbunden war, als Gesetz genommen und gedacht, dass der Dienstag Unglück bringen würde. Obwohl etwas, was von Gott kommt, niemals als unglücksbringend bezeichnet werden kann, sondern es ist eine Dummheit und Torheit. Und was die Überlieferung angeht, sagt der Muslim, die dem verheißenen Messias Islam zugeschrieben wird, so, falls diese Überlieferung wahr ist, dann ist damit nur gemeint, dass er an einem Dienstag sterben würde und mehr ist damit nicht gemeint. Sonst hat Allah alle Tage geschaffen und alle Tage sind gesegnet und alle Dinge sind mit den Attributen Gottes gesegnet und wenn es eine Überlieferung gibt, die dem widerspricht, dann müssen wir sagen, dass diese Überlieferung nicht stimmt oder dass der Überlieferer da etwas Falsches verstanden hat. So etwas können wir nicht akzeptieren. Oder wir würden sagen, dass jeder Mensch wegen seiner menschlichen Fehler etwas auch falsch annehmen kann. Und es könnte auch sein, dass aufgrund des Dienstags ein solches falsches Verständnis da ist. Aber wir können nicht sagen, dass dieser Tag Unglück bringt. Wir werden entweder den Überlieferer als falsch oder lügnerisch betrachten oder wir werden sagen, dass ein menschlicher Fehler passiert ist, dem verheißenen Messias des Islam und mehr nicht. Also der Muslim sagt, die Wahrheit ist, und das ist auch das, was im Heiligen Koran von Gott gesagt wird, dass alle Tage segensreich sind. Aber Muslime haben aufgrund ihrer Unglückseligkeit die Tage als unglücksbringend bezeichnet und sie sind umgeben von Unglück und Pech. Deswegen, weil sie das selbst sich zuschrieben. Einige Menschen möchten in ihrer Demut wachsen, in ihrer Demut so weit, dass sie ins Absurde wachsen und es gibt manche, die sehr hartherzig sind. Und solche Menschen, zwei solcher Menschen gab es, die sich versammelten und also Muslim Maud berichtet über zwei Ereignisse und sagt, dass ein Mensch, Hafiz Muhammad Sahib aus Peshawar zur Zeit des verheißenen Messias, er war Hafiz Quran und er war ein sehr emotionaler Ahmadi. Muslim Maud sagt, er war wahrscheinlich einer, der früher in den Ahli Hadith war, weil er sehr hart und extrem war. Einmal kam er zu Jalsa und wollte zurück von Qadian, als er unterwegs über Gottesfurcht sprach. Jemand sagte, Allahs Majestät ist sehr erhaben, wir sind sehr demütig und Gott weiß, ob er unsere Gebete auch annimmt oder nicht, ob er unsere Fastentage annimmt oder nicht, ob er unser Zakat und Hajj annimmt oder nicht. Eine andere Person sagte daraufhin, Allah ist sehr erhaben und majestätisch. Ich glaube, bin ich überhaupt ein Gläubiger oder nicht? Hafiz Muhammad Sahib saß in einer Ecke, er war aus Peshawar und er hörte dies und er sprach diesen Mensch an, der sagte, bin ich überhaupt ein Mu'min, ein Gläubiger oder nicht? Er fragte, was glaubst du, wer du bist? Glaubst du, du bist ein Gläubiger oder glaubst du es nicht? Er sagt, ich kann nicht voller Überzeugung sagen, ob ich ein Gläubiger bin oder nicht. Hafiz Sahib sagte, wenn dies so ist, dann werde ich nicht hinter dir beten. Die anderen sagten, Hafiz Sahib, er hat doch recht. Der Rang des Glaubens ist doch sehr hoch.
Dann sagt der Hafiz Sahib, dann werde ich hinter keinem von euch das Gebet verrichten. Wenn ihr euch nicht einmal als Gläubige betrachtet, dann kann ich auch nicht hinter euch beten. Und die Leute kamen in Peshawar an und Hafiz Sahib betete nicht hinter diesen Menschen. Und als er gefragt wurde, sagte er, ihr selbst betrachtet euch nicht einmal als Gläubige, wie kann ich hinter euch beten? Als diese Unruhe und dieser Streit wuchs und man den Feist Messias Islam informierte man den Feist Messias Islam, der Feist Messias Islam sagte, Hafiz Sahib hat recht, wenn er sagt, warum sagst du, dass du kein Gläubiger bist? Hafiz Sahib hat recht, aber nicht nur dies, es ist aber ein Fehler von ihm, dass er nicht mehr hinter diesen Leuten betet. Das ist ein Fehler, denn sie hatten ja kein Kufr begangen, aber seine Aussage ist richtig. Unsere Menschen haben die Pflicht und die Anhänger meiner Jamaat haben die Pflicht, dass sie an sich selber glauben und dass sie nicht argwöhnisch gegenüber sich selbst sind. Man soll natürlich versuchen, sagt der Feist Messias Islam, sich immer zu bemühen und sich in guten Dingen weiterzuentwickeln. Aber zu sagen, dass wir vielleicht gar nicht Gläubige sind, das ist eine falsche Art und Weise und eine falsche Demut. Heutzutage wird in Europa in diesem Sommer auf Kleidung nicht geachtet und sehr schamhafte Dinge kommen zum Vorschein. Und wir sehen in dieser Gesellschaft, Allah hat die Kleidung zu einem Gewand und zu einem Schutz gemacht und hier wird Nacktheit als modern angesehen und modisch angesehen. Und es gab auch eine Nachricht, dass einige muslimische Mädchen Rad fuhren und als es heiß wurde, legten sie ihre Kleider ab. Es ist also so weit gekommen, dass einige Teile des Körpers sogar moralisch gesehen für Muslime gar nicht falsch ist, diese nackt zu halten. Es gab auch sogar eine Zeit, wo zumindest ein Großteil der Muslime dies als falsch und moralisch verwerflich ansah unter den Muslimen. Und jetzt ist nicht einmal diese Zeit da. Also Muslim Anhus Zeit war sicherlich in dieser Hinsicht 70-80% waren viel besser, was dieses Schamgefühl angeht. Aber selbst da gab es einen Künstler, und also Muslim schreibt über ihn, dass dieser Künstler über einige Frauen geschrieben hat, dass heutzutage in den Frauen von Europa die Gewohnheit da ist, dass sie immer mehr von ihrem Körper preisgeben. Und dieser Künstler schreibt, ich als Künstler bin es so gewohnt, nackte Körper von Männern und Frauen gesehen als Künstler, dass kein anderer so viel gesehen hat. Und ich kann als Künstler raten, dass ein nackter Körper nicht schön ist, sondern hässlich. Deswegen sollten Frauen, wenn sie ihren Körper deswegen nackt halten, dass sie schön sein wollen, dann ist das falsch, sondern oft wird dadurch Hass gesät. Und also Muslim Anhu sagt, das sagt ein Künstler aus Europa. Und diese Meinung ist voller Gewicht und ist vernünftig. Genauso gibt es Männer, die würdelose Kleidung tragen und die auch hässlich erscheinen aufgrund ihrer falschen Kleidung. Aber heutzutage wird unter dem Banner der Freiheit, wenn 4 Menschen sich versammeln und etwas sagen, dann heißt das, dass diese Meinung so heilig ist, dass nichts getan werden kann und die Gesellschaft geht in Richtung Unmoral und in Richtung Verwerflichkeit. Vor 70 Jahren
hat ein Künstler, oder vor 80 Jahren hat dieser Künstler diese Wahrheit genannt. Auch ein Künstler von heute würde vielleicht das nicht so auf den Punkt bringen, wie er diesen treuen Vorschlag gegeben hat. Diesen Mut hat niemand. Das ist auch der Grund, weshalb die Moral immer weiter verfällt. Man weiß gar nicht, was Schönheit ist. Deswegen muss man immer beachten, dass Schönheit sich nicht durch Äußerlichkeiten hervorbringt, sondern etwas anderes ist. Und Hazrat Muslima radhiyallahu anhu hat über eine Diskussion zwischen zwei Gefährten des verheißenen Messias des Islam berichtet und gesagt, zur Zeit des verheißenen Messias des Islam passiert ist, dass der erste Kalif und Maulvi Abdul Karim Sahib Marhum in einer Diskussion verwickelt waren und sie diskutierten darüber. Also Khalifa Masih Awwal sagte, dass es nicht einfach ist, Schönheit zu erkennen. Nicht jeder Blick kann Schönheit sofort erkennen. Das kann nur ein Mediziner tun, wer schön und wer hässlich ist. Aber Maulvi Abdul Karim Sahib sagte, das ist nichts Schwieriges. Jedes Auge kann menschliche Schönheit erkennen, was Äußerlichkeiten angeht. Also Khalifa Masih Awwal sagte, sicherlich kann ein Blick für sich genommen Schönheit erkennen, aber dieses Erkennen wird Fehler beinhalten und ein Mediziner kann verstehen, wer wirklich schön ist und wer nicht und wer nur oberflächlich schön aussieht. In dieser Diskussion sagte Khalifa Masih Awwal, gibt es hier unter Ihren Gesichtspunkt einen schönen Mann? Maulvi Abdul Karim Sahib nannte einen Menschen, einen Mann, der zufällig dort nach vorne kam und sagte, ich glaube, man kann ihn als schön bezeichnen. Also Khalifa Masih Awwal sagte, in Ihren Augen ist er schön, aber in seinen Knochen gibt es Fehler. Und also Khalifa Masih Awwal rief ihn zu sich und fragte, heb dein Hemd. Er hob sein Hemd und man sah sehr verkrümmte Knochen, woraufhin also Maulvi Abdul Karim Sahib sagte, La hawla wa la quwwata illa billah. Ich wusste nicht, dass er diesen Makel hat. Ich sah nur sein Gesicht und dachte, dass er schön ist. Das heißt, oberflächliche Schönheit, die man erkennt, ist nicht eine Garantie davon, dass von innen auch die Schönheit da ist. Und wenn Allah einige Sünden verdeckt hat und deswegen auch uns geboten hat, Kleidung zu tragen, dann muss man darüber nachdenken. Aber das legt der Mensch immer weiter ab. Also Muslim radhiyallahu anhu hatte diesen Menschen genannt, der über die Sehri, über die Morgendämmerung seine eigenen Vorstellungen hatte und schauen Sie, wie Allah ihn recht leitete. Also Muslim sagt, in unserer Jamaat gab es eine Person, den man als Philosophen bezeichnet hatte. Und er ist bereits verstorben. Möge Allah ihm vergeben. Also Muslim sagt, er machte Witze über alles. Nur einige Witze waren sehr gut. Man nannte ihn Philosoph, weil er immer einen neuen Gesichtspunkt in jeder Sache hervorrufte. Einmal redete man über das Fasten und er sagte, das ist diese Maulvis oder diese Experten der Fiqh haben sagen, dass es verboten sei, etwas 5 Minuten zu überziehen beim Sehri. Und was ist? Und die Maulvis sagen, dass dies verboten sei, aber wenn jemand 12 Stunden fasten will, ist es doch nicht schlimm, dass man 5 Minuten später fastet. Er diskutierte und am nächsten Tag ging er zur Khalifa Masih Awwal, das war die Zeit, die Ära des verheißenen Messias des Islam. Aber da, also Khalifa Masih Awwal, im Dars beschäftigt war, kamen viele Menschen zu ihm und stellten Fragen. Und er kam zu ihm und sagte, heute Nacht habe ich viel Ermahnung bekommen und ich diskutiere darüber, dass diese Maulvis
sagen, dass ihr Fasten nicht stattfindet, wenn sie 5 Minuten überziehen. Und ich da sagte, jemand, der 5 Stunden, 12 Stunden oder 14 Stunden fastet, er kann doch 5 Minuten überziehen. Und wo ist das Problem? Nach dieser Diskussion schlief ich ein und ich sah im Traum, dass er sah im Traum, dass er an einem Gerät ist, wo etwas genäht wird, und ich ging mit dem Faden zu dem anderen Ende und mir fehlten 2, 3 Zentimeter und ich versuchte daran zu ziehen, aber war nicht erfolgreich, und ich wusste und dachte, dass meine Naht völlig verdorben sei, und ich schrie, dass man mir zu Hilfe eilt. Nur wegen 2 Fingern ist mein ganzer Faden verloren gegangen, und ich stand auf. Als ich aufwachte, wusste ich, dass Allah mir durch diesen Traum etwas erklärt hat, dass auch 2 Finger, wenn 2 Finger fehlen zum Faden, dann sind 5 Minuten Fasten auch nicht, dass man 5 Minuten überzieht, dadurch kann auch das Fasten nicht stattfinden. Es ist die Praxis des Menschen, dass er nicht alleine sein kann und er möchte eine Bindung eingehen. Darüber sagt, also Muslim und erklärt dies, dass der verheißene Messias al-Islam zu sagen pflegte, dass in einer Versammlung die Rede davon war, ob jemand Weizenbrot gegessen habe, und Weizen war damals nicht so verbreitet wie Hafer und andere Arten, Gerste und so weiter. Und die Leute sagen, wir haben nicht Weizenbrot gegessen. Nur ein Mensch sagte, ja, Weizenbrot ist sehr schmackhaft. Man fragt ihn, hast du dies gegessen? Er sagte, ich habe zwar nicht gegessen, aber ich habe jemanden gesehen, wie jemand Weizenbrot isst, und weil er das immer sehr gut findet, dachte ich, dass ein Weizenbrot sehr gut schmeckt. Und es gibt Menschen, die gerne essen, es gibt Menschen, die gerne Hühnchen essen. Chaudhry Saifullah Khan Sahib, muss man sagt, ist ein Freund, Jugendfreund, und er mochte Hähnchenschenkel, und der verheißene Messias mochte auch Hähnchenschenkel. Muslim erzählt über einen anderen Menschen, dass jemand sagte, wenn er jeden Tag Hähnchenschenkel bekommen würde, was braucht er mehr? Also Muslim sagt, ich mag es aber nicht. Und also Muslim sagte, weil ich auch Zahnschmerzen habe. Also Muslim sagt, es gibt Dinge, die die Leute mögen und die sie nicht mögen. Und wenn sie diese Dinge bekommen, dann sind sie sehr zufrieden. Aber diese Dinge haben keinen besonderen Wert an sich. Und es gibt auch tausende Dinge, die der Mensch braucht, um diese Dinge zu erfüllen. Aber es gibt keinen Zweifel daran, dass wenn wir an Allah glauben und wenn wir Allah finden können, dann kann der Mensch mit Gewissheit sagen, dass er nichts anderes braucht als Gott. Der verheißene Messias al-Islam pflegte oft in Punjabi eine Weisheit zu sagen, die besagt, entweder sollst du mit einem Schoß dich verbinden oder ein Schoß soll dich überdecken. Das heißt, dieses Leben ist entweder, in diesem Leben sollst entweder du dich mit jemandem verbinden oder ein anderer soll mit dir verbinden. Und das bedeutet es, dass der Mensch aus Erde geschaffen wurde. Das heißt, in der Natur des Menschen steckt es, dass er entweder jemandem gehören will oder er selber jemanden haben möchte. Schaut, ein Kind ist nicht mal bei vollem Bewusstsein, dass ihn die Sehnsucht
trifft, dass er jemanden gehören möchte. Und die Reife kommt erst nach einigen Jahren, aber bereits im Kindesalter schaut ihr euch Mädchen an, die mit Puppen spielen und diese Puppen für sich haben möchten. Auch in unserer Gesellschaft ist es üblich. Und dann versuchen die Mädchen ihre Mütter nachzuahmen und diese Puppen zu erziehen, genauso wie die Mütter die Kinder stillen, wollen sie ihre Puppen stillen, weil in ihnen die Sehnsucht steckt, dass sie jemandem gehören möchten oder jemand ihrer sein soll. Genauso sind Jungen in ihrer Kindheit mit ihrer Mutter immer wollen mit ihrer Mutter bleiben und danach, wenn sie Nikah gemacht haben mit ihrer Frau. Und genauso sagt Allah, Khalaq al-Insana min alaq. Das heißt, in der Natur des Menschen steckt diese Sehnsucht, dass er jemandem gehören möchte und nicht Ruhe findet, solange er nicht jemandem gehört. Und die beste Art und Weise, jemandem zu gehören, womit man alles erlangen kann, ist, dass der Mensch Allahs gehört, zu Allah gehört und er versucht, Allah zu gehören. Dann sagt der Muslim über den Rang der Liebe und sagt, das ist zwar ein Beispiel eines Verrückten, der auch verstorben ist, und es ist ein Beispiel eines Verrückten, der auch mein Lehrer war, aber trotzdem sieht man, wie sehr seine Liebe war. Der Muslim sagt, ich hatte einen Lehrer gehabt, der in der Schule zu lehren pflegte. Später hat er sogar den Anspruch erhoben, dass er ein Prophet ist, und er hieß Yar Muhammad Saib. Er liebte den verheißten Messias al-Islam damals so sehr, dass er verrückt wurde. Es kann sein, dass auch vorher er in seinem Gehirn einen Defekt hatte, aber ich habe gesehen, dass er so sehr den verheißten Messias liebte, dass er verrückt wurde, und dann geschah es, dass er sogar jede Offenbarung für sich selber zuschrieb. Und seine Verrücktheit war so weit, dass er, um an den verheißten Messias Islam nahe zu sein, machte er sogar Dinge, dass sie nicht gut waren oder verboten waren. Zum Beispiel, dass er im Namaz versuchte, den verheißten Messias Islam zu berühren. Als der verheißte Messias Islam dies sah, hatte der verheißte Messias Islam einige Menschen beauftragt, damit, wenn er diesen Einfluss hat und diese Tage kommen, wo er verrückt wird, dass einige Menschen ihn dann davon abhalten, das zu tun. Es war die Praxis des verheißten Messias al-Islam, dass er bei einem Vortrag oft seine Hände auch auf seine Beine schlug, und Yar Muhammad Saib, als er dies sah, sprang auf und ging zum verheißten Messias al-Islam, und wenn jemand fragte, was machst du da? Maulvi Saib, was machen Sie da? Dann sagte er, der verheißene Messias al-Islam hat mich gerufen. Also Muslim Mu'tazila sagt, dass diese Verrücktheit so weit ist, dass es eine Liebe und eine Verrücktheit, dass selbst dann, wenn der Geliebte einen nicht ruft, eilt der Mensch herbei, um von dieser absichtslosen Zeichen für sich zu verstehen, und dass er, als ob er ihn gerufen hätte. Aber wir erheben zwar den Anspruch, Gott zu lieben, aber obwohl Gott klar und deutlich sagt, dass ihr zum Gebet und zum Erfolg kommen sollt, gehen weder rennend zum Gebet noch zum Freitagsgebet mit diesem Niveau, und jeder Ahmadi sollte sich darum kümmern und bemühen. Und diesem Ruf Gottes folgen, wie dieser Verrückte, der aufgesprungen war. Und so sollte man versuchen, die Moscheen zu füllen. Und es laufen Ferien, noch die Kinder kommen. Aber danach sehen wir wieder, dass langsam die Anwesenheit nicht mehr da ist. Deswegen möchte ich Sie daran erinnern, möge Allah uns die Kraft geben, unsere Gebete zu beschützen und uns diese Kraft geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر